Hey, ich bin wieder da. Zumindest hoffe ich es. Ich weiß. Heute geht es um Situationen mit Soundeffekten. Denn habt ihr euch auch schon mal gefragt, ob es lustiger wäre, wenn Situationen den richtigen Sound hätten? Wie zum Beispiel beim Test mit einem Freund zu spicken. Hey, hast du Aufgabe 3? Ja, hier. Das gibt eine 6. Okay, nicht bestes Beispiel. Aber was wäre mit Witzen erzählen? Und dann fragte der Barkeeper, warum so ein langes Gesicht? ja, oder Klopfsalat. Ihr wisst schon. Dieser eine Witz. Wie wäre es denn eine Idee durchzuhalten? Oh Mann, es wird wirklich nicht besser. Lass das. Naja, da bleibt ja noch das. Schon verstanden. Ich gebe auf. Ansonsten sehen wir uns das nächste Mal. Bye bye.